traust du überhaupt auf die Straße? Du bringst uns um. Ich bemühe mich, okay? Mary, gib Gas. Sie kemmen. Oh, grüßt eich, ihr seid's ja da. Wir sind schon wieder mitten in der Action. Denn wir haben soeben den Z8-Komplex zerstört. Und jetzt sind uns die Nazis auf den Fersen. Ja, wo fahrt die hin? Wow. Das hat uns scheinbar von die Socken gehaut. Oh. War ein Volltreffer. Schau dir das an. Wir fahren mit einem Jeep der Amis. Ist das normal? So, mal, kommst du schon auf? Hey, da gibt's ein Medikit. Aber ich glaub, das brauchen wir für später. Komm, Baby. Hieb ossi. Auf über den Berg. Wow, schön. Idyllisch. Oh. Nimmer ganz so idyllisch. Jetzt kemmen die Nazis. Ja, triff ich den, ha? Glaub nicht. Jawohl. Immer schön draufhalten, gell? Das ist das beste Mittel. Allerdings nicht so einfach. Weil die Mary wie eine Dammische fahrt. Wer stört? Ja, da. Hat ihn runnergehaut. Geh weg von mir. Ah, da ist noch einer. Wow. Ich glaub, der hat eine Werkstatt nötig. Jetzt kommt er mit dem Mofa schon. Oh Gott, Baby, fahr weg. Da ist ein Panzer. Ich brauch eben mein Medikit. Bin gleich tot. Jawohl. Hier haben wir noch eins. Nicht, gell? Da sind sie relativ geizig. Wer stört? Also mal. Ja, fahr uns zusammen. Da hängt er. Und wir hängen fest. Hau den Gang rein. Jawohl. Und immer noch kein Medikit in Aussicht. Ich fürchte, dass wir das nicht schaffen, ha? Wenn's so weitergeht. Oh Gott, der nächste Panzer. Jawohl. Hat drüber gehaut. Oh Gott, sie sprengen die Brücke. Schnell in Deckung. Oh Gott, schau dir das an. Das war ein gescheiter Abflug. Und wir sind jetzt in Sicherheit. Khan, der andere Weg draußen führt wahrscheinlich durch technische Anlagen. Ich mache das Schloss auf. Kümmere du dich um die Wachen auf den Türmen. Finden Sie die Waffen. Und ich sag nochmal Servus zum Übersoldaten Teil 2. Es geht weiter mit den Abenteuern von Karl Stolz. Und das ist die direkte Fortsetzung, gell? Das geht genau da weiter, wo der erste Teil aufgehört hat. Gespeichert. Schau dir das an. Ein Paradies. Jawohl. Jetzt sind wir im Geschäft. Geben Sie Mary Deckung und kümmern Sie sich um die Wachen. Die da, ha? Schau her mal. Hey, bleib mal stehen, Rambo. So, sag mal. Zeig dich her, du Schwein. In die Pfoten. War der Schädel, ha? Wo kommt denn der her? Ja, sag mal, beeil dich du mal, ha? Das dauert mir ein bissel zu lang. Den hat's auf jeden Fall zerlegt. Scheinbar nicht. Oh, man spinnt der, ha? Möcht mich der verarschen? Wie schaut denn aus? Wird das bald was, ha? Die halten ja scheinbar einiges aus, ha? Warte mal. Bisschen Heilung. Ah, da schau her. Wird eh mal Zeit. Endlich. Gut gemacht, Karl. Los, mach die Tore auf. Ich gehe zu dem Wagen. Dort scheint es ruhig zu sein. Öffnen Sie die Tore. Ja, was treibst du jetzt? Sie wartet, oder wie? Und ich darf die Drecksarbeit machen. Klar, oder? Dieses faule Stück. Ja, was ist denn das? Der Schnapskeller. Und ich hab wieder fünf Waffen, gell? Kann ich tragen. Und ich glaub, das haben sie grafisch ein bisschen aufgewertet, ha? Zum ersten Teil. Aber nur minimal. Hallo. Was sagt er? Wo? Ja gut, erledigt. So, mal. Hat er das Ding? Jetzt sind wir gleich mal das erste Mal gestorben. Weil dieser Nazi extrem verhärstigt. Jetzt herrscht aber Ruhe. So, Mann, ey. Fangen zum Wüten an. Schaffen Sie es zum Jeep. Ich glaub, das schaff ich noch. Ran an das Maschinengewehr. Wir müssen los. Okay, Baby, gib Gas. Wo fahrt die hin? Zur Anlage, okay. Oh. Durch den Kanal. Gegen en Panzer hammer ko Schans mit em Maschinengewehr. Hey, da rennen schun. Oh. Jetzt hat en einfach zusammengfahren. Ja, is das ein Weib, hä? Die kennt keine Gnade. Weg das. Geh weg, Würfel. Dieser Mary möcht ich in der Realität net begegnen, gell? Die fahrt einfach über den Haufen. Wow. Ja, sag mal, geht da irgendwo raus? Oh, was ist denn das? Er stürzt in den Tod, schön. Bevor er sich tot von Lust, springt er lieber in den Tod. Wow, der nächste Panzer. Jetzt sind wir in dem Menü und da können wir unsere Fähigkeiten ausbauen. Das ist im Gegensatz zum ersten Teil nei. Und zwar haben wir drei Punkte. Das heißt, wir können dreimal ausbauen. Gleich mal in die Gesundheit. Und in die Genauigkeit. Bei Verbesserung dieser Fähigkeit wird die Zielgenauigkeit aller Waffen erhöht.